Die Mutterlieb Die Mutterlieb von der Mutter ist überall versteckt. Mit dem Herz musst du suchen, damit man sie entdeckt. Du allein kannst sie finden, in ihre Augen, die so voller Glück und voll Freude auf dich schauen. In ihren Mund, der oft ein liebes Wort zu dir sagt. In ihren Arm, mit dem sie dich nächtelang tragt. In ihrer Hand, die dich streichelt, wenn du warnst oder lachst. In ihrem Ohr, mit dem sie hoacht, auf jeden Schnaufer, den du machst. In ihre Füße, die gehen bis ans Ende der Welt. Wenn sie weiß, dass du was brauchst, dass irgendwas fehlt. In ihrem Herzen, das schlagt für dich ganz allein. Und nichts ist jetzt viel. Sie wird alles für dich da. Ich glaube, dass man nichts Schönes findet, als die Liebe von der Mutter zu ihrem Kind. Das schlagt für dich, das ist das Schlaufer, das ist das Schlaufer, das ist das Schlaufer. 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 Untertitelung des ZDF, 2020